so. Sehr gut von der Farbe, der ist nicht übergart, der sieht auch jetzt schon, dass er nicht zu weich ist. Der ist, Nee, das ist schon mal kein Ball, das auch nicht. Mit dem Speck mit drin, das ist halt eine Sache, was so ein Lösing halt auch braucht. Ne? Auch gerade um den Rahmen nachher gut zu aromatisieren. Das ist ja die Geschichte, wenn es jetzt auch, sage ich mal, keine dunkle Soße gibt, die dem Gericht so ein bisschen Gehalt gibt. Also von daher sieht sie auch schon sehr appetitlich aus. Dann fass doch mal links rum. Hoffe, das schmeckt noch so gut. Geht ja bis in die Ecke. So, ich guck mal. Da ist nichts.